Herzlich willkommen zum vielleicht spannendsten und informativsten Video meiner bisherigen Dragons Profit Karriere. In diesem Video wird es Screenshots von in der EU Version von Dragons Profit bisher unveröffentlichten Drachenmodellen zu sehen geben. Um mich an dieser Stelle gegenüber Infernung, nicht zuletzt aufgrund meiner Stellung als Mitglied im Rat der Osirah, rechtlich abzusichern, möchte ich betonen, dass diese Screenshots nicht der europäischen Version des Spiels entnommen wurden und dass ich persönlich auch keinen dieser Screenshots angefertigt habe. Diese Screenshots wurden mir von einem Informanten von der taiwanesischen Version des Spiels zugespielt. Ich übernehme daher natürlich keine Garantie dafür, dass alle hier gezeigten Drachen, so wie ich sie hier zeige, auch das deutsche Spiel erreichen werden. Unter Umständen werden einige von ihnen entfernt oder abgewandelt. Da ich Bilder von über 150 neuen Drachen erhalten habe, habe ich beschlossen, diese Serie in drei Videos zu je 50 neuen Drachen aufzuteilen. Einfach, um zum einen die Spannung zu erhöhen und zum anderen keine Langeweile aufkommen zu lassen. Die Drachen werden sortiert nach den Modellen, denen sie aktuell ähnlich sehen. In diesem Video werdet ihr neue Recolors und veränderte Skins von Balge, Duality, Flammenzorn, Frostmond, Fionor, Gruftfresser und ganz zum Schluss noch die ersten exklusiven Screenshots von Scardis, dem Frostmonarchen, zu sehen bekommen. Damit ich euch mit meinem Gequatsche während dem Betrachten der Drachen nicht störe, habe ich mich einfach gemutet und ein bisschen Musik drunter gelegt. Ich wünsche euch viel Spaß mit dem Video. Ich bin dein Mutter, in meinem Gequatsch. Ich bin dein Mutter, in meinem Gequatsch. Gequatsch. Geist, fünf und Applaus Geist, drei, fünf und tick Geist, fünf und鉄ена Can I provide a sanctuary To shield you from a world that breaks? Angels from heaven pray See your children through the day Follow me in the calling Tomorrow's way She comes away Whether my dear rivers cry Till the sea And find home Through the wild Might sail on guitar solo guitar solo Mother, will you keep me, hold me? Mother, will you keep me Stronger, will you keep me Stronger, will you keep me Keep me strong Keep me strong Keep me strong Wherever my dear rivers cry Keep me strong Keep me strong Amen. Amen.